note de conjoncture s'ouvre en fait sur le constat assez triste que la zone euro continue à être en récession, et cela pour un grand nombre de raisons, dont l'une est probablement une politique budgétaire qui est inadaptée. On s'est bien rendu compte maintenant que des politiques d'austérité simultanées dans un espace économique en période de crise n'est pas un facteur qui permet justement de retrouver le chemin de la croissance. Zu Lützeburg hatte ich gemeint, wir hatten gehofft, dass wir noch 5 Jahre endlich dann auf dem Niveau gekommen wären, den wir vor der Krise 2008 hatten. Leider haben Ziffern gewiesen, dass wir noch nicht auf dem Niveau zurück sind, ähnlich wie Deutschland oder wie Belgien. Das heißt, wir haben effektiv 5 verlorene Jahre mehr an Croissance, die als op nächstes Jahr weiterhin verschoben. Die Reprise, die wir werden verdeutlichen. Alors quand on fait un petit peu le panorama des différentes branches de l'industrie, eh bien, on a une évolution très contrastée. Pour les entreprises du secteur secondaire, donc l'industrie et la construction, là c'est mauvais, c'est même très mauvais. Dans le secteur financier, eh bien, je vous l'ai dit, on a une dégradation qui est moins prononcée à la fin de 2012, mais là encore, à l'intérieur du secteur financier, la situation est très contrastée, avec notamment un domaine bancaire qui reste un peu à la traîne des autres activités. Les services aux entreprises, l'immobilier, là qui a été très dynamique en 2012, je vais y revenir après. Et puis les autres services, commerce, l'ORECA, les transports, là, c'est plutôt des activités qui ont été bien impactées par le ralentissement conjoncturel. Dans ce graphique, vous voyez en fait une évolution totalement contraire. Donc les services aux entreprises ont plutôt compensé en fait la baisse qu'il y avait au niveau du secteur financier. Mais bon, si on ajoute les deux, ça fait quand même une belle stagnation. Et bien pour l'emploi, donc on a un emploi moins dynamique. Ici, vous avez l'évolution de l'emploi qui continue à croître, mais de moins en moins vite. Donc il est de moins en moins dynamique. Une croissance de 2,3% en 2012, c'était presque 3% en 2011. Et bien sûr, cette croissance est en tout cas pas à même de faire baisser le chômage, puisque au début de 2013, le chômage augmente encore et on pourrait même dire qu'il a tendance à accélérer. Was bedeutet das für Lützeburg? Lützeburg gibt den nächsten Punkt Rezession vermeiden. Op normale Chiffren zumindest. Letztes Jahr hatten wir 0,3% Croissance gehabt, aber wir bleiben bei unserem 1%, den wir für das Jahr schon am Hirsch vorausgesucht hat. Wir gehen also nicht nur innen, ob schon Prävisionen für die Eurozone innen revisiert, gehen wir also 1% bei. Das tut notamment mit der relativ guten Situation auf den Finanzmärkten zu dienen. Da gibt man einen Term, wo eine Croissance von 2 bis 3,5% kommen. Voilà. Du hast aber ganz wichtig zu bemerken, dass die 3,5%, die wir hier gesehen 2015, 2016, nicht ein Zurück auf die gute Zeiten bedeuten, weil ein Parameter, die viel mehr wichtig ist zu betrachten, das ist Croissance tendenziell, Croissance potentiell, die schätzt man momentan noch bei 1,5%. Das hat sich auch nicht geändert. An anderen Werte, die 3,5%, die man dann feststellen, gehen als schon eine Konfiguration von vielleicht nicht hohen Zyklen, mehr aber von einer Situation ökonomisch, die sich substanziell verbessert. Bei der Krise habe ich doch von einer Croissance vom Emploi von rund 2%, da man ja in Termen vorausgesagt wird, als nicht drüber, loin de là. Das gesagt Ihnen am besten, wenn Ihnen der Chômage guckt, der Chômage gibt weiter an die Luft gehen. Der Chômage gibt für Lützeburg nie gesehen höchsten erreichen. Das ist besonders spektakulär, wenn die Leute dabei rechnen, die an einer Beschäftigungsmesur sind. Da gibt man bald auf 9% Chômage kommen, 2014. Der Chômage geht natürlich an die Luft, weil man nicht die Seuil von Croissance von Emploi haben, wo an der Vergangenheit der Chômage zurückgegangen ist. Wir hatten in der Vergangenheit ungefähr 4% Croissance vom Emploi gebraucht, für den Chômage zurückzuführen. Die haben wir nicht. Die haben wir auch in der Zukunft nicht. Wir meinen aber, dass der Chômage kind löser sich stabilisieren, respektive zurückgehen.
was dazu kind beidrohen, das wäre eine Stabilisierung vom Taux d'Aktivität, von der Beschäftigungsquote, dass den Effekt de Decouragement gibt bedeuten, dass eine Reihe Leute sich zurückziehen vom Arbeitsmarkt. Weil doch gibt dazu beidrohen, dass wir eine gewisse Beruhigung im Front von der Immigration. Das Soll migratoire war überraschend stark, die Lehrstüren das alimentiert gehen von den Krisenländern, von den Bewegungen aus den Krisenländern. Und wir gehen davon aus, dass wenn die Eurozone sich etabliert, dass dann auch die migratoire Werte nicht zurückkommen, sodass das auch insgesamt den Druck vom Arbeitsmarkt ein bisschen wäschelt. Wir bleiben über 6% schulmäßig. Wir bleiben in einer Situation, die für Lützeburg extrem ungewöhnlich ist. Da kommen wir bei den öffentlichen Finanzen. Die wisst, der Lützburger Staat schreibt ein Defizit zu einer Reihe von Jahren. An den Defizit gibt es sich auch verstärken über den Projektionshorizont. Für dich, da haben wir mal 2013 angefangen, da wird ein Defizit quasi identisch zu 2012 und da wäre eine kleine Verschlechterung 2014. Und das hauptsächlich ob die Abfeierung oder den Umfang vom Akkord salarial zurückzuführen, aber auch ob ein nächste Wurzel vom öffentlichen Investiment. Ein öffentliches Investiment gibt 2013 zurückgehen, sollte aber 2014 an die Luft und das treibt dann die Pensen an die Luft, was am Anfang den größten Teil von der leichten Verschlechterung vom Defizit 2014 ausmacht. 2015 dann spielt das mit, was erwähnt geht, das nämlich das Wegfallen von einem großen Teil von der TVA aus dem Commerce Elektronik, chiffriert auf 700 Millionen, etwas mehr 2016. Wenn ihn das also wegfällt, gibt den soll publik sich stabilisieren. Zwischen 2014 und 2015 und noch zwischen 2015 und 2016 ist das eine gute Nouvelle a priori nicht, weil die Konjunktur sich verbessert. Donc la première chose qu'il faut évoquer, c'est que notre prévision est basée sur les hypothèses de croissance de la Commission européenne, telles que présentées en hiver. Donc une légère récession dans la zone euro cette année et une reprise progressive à partir du deuxième semestre qui se concrétiserait alors par une hausse du PIB de la zone euro de 1,4% l'année prochaine. Il faut aussi dire que dans ces prévisions, nous n'avons inclus ni des conséquences de l'abandon définitif du secret bancaire. Donc c'est une nouvelle mesure que nous allons intégrer dans la prochaine prévision. Et c'est une prévision à politique inchangée. Donc nous n'avons pas tenu compte des mesures qui sont intégrées dans le programme de stabilité. Nous allons intégrer ce genre de mesures dès qu'elles seront connues avec plus de détails.